Das ist Jonas. Er ist 70 Jahre alt und freut sich. Boah, Scheiße. YouTube freut sich wieder über ein neues Video. Was geht kaputt? Aber es geht. Natürlich. Besser als wenn wir die ganze Zeit am Pusten werden hier. Oh, kannst du keinen Föhn holen oder so? Das geht doch. Na, weiter jetzt hier. Ja, bis wir hier ein Kabel verlegt haben, du. Hast du hier kein Papier? Ups, fallen gelassen. Nachher ganz ärgerlich. Der Rauch ist Jetzt, wir haben schon. Normal. Hör doch jetzt nicht auf. Jetzt muss man jetzt nicht kommen. Weiter, mach weiter. Mach ein paar Mal. Oh, Jonas. Brennt doch. Weitermachen. Fürs Ja, am Video. Rand kriegst doch nicht. Oh, ich bin hier schon am Pumpen. So, schön die letzte Steuererklärung. Was? Steuererklärung? Wir hätten die Kohle oben rauflegen sollen. Wir haben ja noch. Ja, tu noch mal ein bisschen oben rauf. Warum? Damit es dann durchgeht. Eine Dokumentation über die Kohlearbeiten hier Ja, da ist gut. im Kohlewerk. Gegen Mücken und so. Täuschen. Ja, die Mücken sind tot. Das sowieso. Aber eben hatten wir doch Flammen. Ja, wir brauchen mehr Holz. Ja, wir haben ja noch. Wir waren vorne. Also, wir Ja, müssen komm, holen! eigentlich so ein Tippi bauen. Oh, wo ist das Holz? Erstmal Holz holen. Warte, hol. Ja, ich höre dann auf. So. Ja, komm mal. Jonas Nöding. Hol das Holz. Wir befinden uns hier im Holzlager der Lüding. Es ist weltbekannt für seine einzigartigen Holzvorräte. Unerschöpfliche Ressourcen. Herr Lüding, wie haben Sie das angesammelt? Wie lange hat das gedauert? Jahrelang ist es. Jahrelang. Ja. Das ist ein Mercedes. Warte. Halt mal. Ja, die sind viel zu groß. Habt ihr kein Anmachholz? Ja, ich wusste ja nicht, dass du Anmachholz willst. Anmachholz. Aber die können wir ja hier lassen. Wir haben kein Anmachholz. Aber die sind besser als... Sie haben kein Anmachholz. Das ist natürlich eine Enttäuschung. Nee, sind sie nicht. Wie geht's weiter? Weil Bretter echt schlecht brennen. Weil wir können schnell was Weil- hacken, ja. Gib mal, ja. Warte mal, Ich puste. Was willst du denn? Da kommt keine Kommentare. Hofschmiedmetzler. Nein, das ist wichtig hier. Das ist eine Dokumentation. Aber wir haben Rauch. Tenga. Ah, das Nein, ist du musst Eine. am Rand ansetzen. Am Ja, Rand scheiß ansetzen. Axt. Klein. Weil Ran. Ich hab Angst daneben. die Axt ist Soll ich mal? Warte, ich mach doch. Kannst das nicht. Ein Schlag, ich will einen Schlag. Du willst einen Erfolg. Du brauchst ihn. Ja, zeig mal. Bevor du sie am Boden ganz kaputt machst. Ja, die haben sie ja schön zum Qualmen gebracht schon mal. Ja, Freunde, hier, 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 der Finne mal wieder, ne? Weiter, der Finne hier. weiter. Du Sau. Der Finne hat geschafft. Passt. Ja, komm, ist das genug? Ja, ein bisschen mehr noch, ne? Nimm mal das scheiß Handy da weg. Das hätte eigentlich Handy als Scheiße bezeichnet. Ja. Oh. Geil hier. Schön wieder am Qualmen da. Andersrum. Egal. Wir sind jetzt schon am Holz. Das reicht, ne? Die Größe.
Du darfst nicht alles auf einmal rauflegen, du musst immer richtig brennen. Nein, nicht pusten. Aber so ist gut. Doch, mehr Nein, pusten, nein, du Sau. eben nicht. Natürlich. Nein. Du musst erst mal warten, bis es anfängt zu brennen. Wenn du Das pustest, ist da nur die Ecke. Hör auf, hör auf, hör auf. Nein, kein Papier mehr, das hat doch gefallen, die Sau eben. Handelshof-Zeitschriften. Schöne grüne Buben. Umweltaktivisten bei ihrer Arbeit. Ja, soll Ilka Rauchzeit. Oh ja, Elka! kommt eigentlich die Luft raus. Reicht, glaube ich, ne? Das brennt nie, wenn du das so zusammenfüllst. Ja, dann mach es doch richtig. Scheiße! Hier. Ich hab was die Axt in der Hand. Dann leg sie doch weg. Nein, Junge! Die Anspannung ist groß. Wie wird's weitergehen? Bazinga! Und jetzt nicht mehr pusten. Jetzt muss Noch erst nicht, mal noch nicht, noch nicht. Da wo jetzt das Nein, Brett nein! Das kommt später, wenn es richtig Ich will das mal erstmal klein hacken, weil das ist zu groß. Ja. Ja, so und kriegt das in der Mitte durch. Ja, natürlich krieg ich das durch. Ja, ich hab den scheiß Rauch in den Arsch. Das brennt doch schon mal gut hier. Bazinga. So rein mit einer Axt spielt man nicht. Oh doch. Zumindest ist nicht Findest viel. du immer noch? Klar. Halli, hallo. Du weißt schon, dass es gelöscht wird. Ich werde es jetzt vor auf Video Haben wir gut hochladen. gemacht. Film lieber das scheiß Feuer. Habt ihr keine richtige Axt? Natürlich haben wir noch eine andere Axt. Ja, aber hol die ich hab andere. jetzt- Ich finde die doch jetzt nicht. Ich brauche noch mit dem so einem scheiß Holzhacken. Mach mal. Dann gib ein bisschen weg hier. Oh, das ist Gewalt. Aber hack dir kein Bein Nochmal, ab. Vorsicht. Hack dir kein Bein ab. Sören, du musst breitbeinig stehen. Einen Moment, mein Schatz, ich muss irgendwo hin, wo ich dich verstehen kann. Hier. Schnell. Da auf der Straße. Ja, hier komme ich nicht durch.